los. Oh, geht schon los. Das hat mich aber überrascht, Herr. Ich wollte gerade raus nochmal tanken. Ja. Hallo ihr Lieben, heute wieder Aktuelles aus der Werkstatt. Jetzt muss ich mich erstmal kurz sortieren. Ja, wir gehen gleich dann nochmal raus. Lassen wir den hier erstmal in der Ecke stehen. Also, es gibt ein bisschen Neuigkeiten. So, der Wallach ist zusammen. Hat der Herbert schön gemacht. Der läuft an sich eigentlich, was heißt an sich? Er läuft eigentlich sehr, sehr gut. Das Probelaufvideo habt ihr ja gesehen. Unter Test- und Probeläufe. Da sieht man natürlich, dass der Motor dann beim Gas gehen bzw. im Leerlauf am Wackeln ist. Das liegt aber an dem Brett, was da ist. Das ist relativ weich, das Holz, und ja, wir mussten ständig die Schrauben nachziehen. Da müssen wir übrigens mal ein neues Brett machen, Herbert, mal ein härteres. Ne? Aber so an sich, Herbert, was meinst du? Leistungstechnisch ist er doch ganz gut unterwegs, ne? Er hat ganz schön zugelegt, Hat ja, ganz schön Bums. Wir hatten, ich guck mal ins Protokoll hier rein, wir hatten eine 30×12 SEP drauf, eine Mehrschicht. Da hatten wir 850 Umdrehungen im Leerlauf und 4720 bei Volllast. Das ist sehr gut. Das ist eigentlich... Bei der Luftschraube auf jeden Fall schon mal. Das ist okay. Ich weiß nicht, wer von den Jungs da so eine 32er fliegt. Ich glaube, die fliegen alle etwas kleiner sogar. Jo. Ne? So schaut er jetzt aus. Müssen wir überlegen, hast du dem Iridium verbaut? Ja. Jo. Iridium drin. Jo. So schaut er aus, der Dicke. Ne? Der geht heute wieder zurück an seinen Besitzer. Also wird heute Abend verpackt, geht am Morgen dann in die Post. Müssen wir vorher noch mal ein bisschen sauber machen. Hier und hier, weil wir den natürlich ohne Auspuff haben laufen lassen. Aber das ist jetzt nicht so das Tragische. So, dann hatten wir ja letztes Mal mit dem VT42. Wie ihr wisst, wir waren, oder beziehungsweise ich war am Wochenende wieder in Karlsruhe. Die hatten ja 50 Jahre. Es tut mir leid, dass wir kein Aktuelles aus der Werkstatt da gemacht haben. Es war sehr schön, hat sehr viel Spaß gemacht. Es war heiß und ja, ich sag mal, dann, wo dann die Hitze so ein bisschen weg war, da sind wir natürlich alle Mann raus am Fliegen gewesen. Und ja, wenn ihr guckt hier bei Facebook oder Instagram, hier von Dennis Fliegt, beziehungsweise hier von Skymasters CS, hier von Christian Reger und von Stefan Ries, da werdet ihr wahrscheinlich mal einen Zusammenschnitt da von dem Treffen oder so mal sehen. Egal, will jetzt nicht abschweifen. So, ich bin ja Freitag da runtergefahren. Da hatte ich vorher noch schnell, ja, jetzt kommt's, schnell, sag, komm her, hast du den Vergaser hier sauber gemacht, ne? Drauf gemacht, ja, das passt schon. Ventilspiel hast du ja schon eingestellt, das heißt, ich musste eigentlich nur noch auf den Prüfstand machen und raus. So. Ja, das war die Sache mit schnell. Also er ist angesprungen, hat sich aber nicht so wirklich einstellen lassen. Da denke ich, ich muss los. Haben uns das ganze Spielchen heute nochmal in aller Ruhe angeguckt. Also, bei dem VT42, wie gesagt, wir sind ja beim letzten Mal schon drauf eingegangen, von der Verarbeitung her und alles. Was wir ja bis zum letzten Mal festgestellt hatten, Herbert, das war ja, du hattest die Kipphebelwelle war fest. Ne, da hatten wir das Spielchen ja hier, dass das uns rausgefallen ist. Vergaserschrauben waren lose. Gut, dass der Vergaser auch verschmutzt war, ist klar. Haben Ultraschallbad gereinigt, neuen Membransatz rein. So. Ich hatte den vorhin draußen Probe laufen lassen. Und da hat er irgendwie als komisch gemacht. So. So wie ihr hier jetzt seht. Hier liegt der alte Kerzenstecker. Ich denke, als was klackt dann da also komisch? Ne? Als wenn der Funke nicht so richtig im wahrsten Sinne des Wortes überspringt. So, dann habe ich dann natürlich beim Durchdrehen, habe ich hier dann am Kerzenstecker so ein bisschen gerüttelt. Ne? Und da ist hier hinten, ist das raus. Keine Ahnung, das war hier auch so ein bisschen zerdatscht. Und ihr könnt gar nicht glauben, also ich habe so eine geschossen gekriegt hier von der Zündung. Und denke ich mir, das gibt's doch gar nicht. Ne? Und ja, wie gesagt, gleich festgestellt, dass der Kerzenstecker kaputt war. Der Herbert gleich gemacht. So, und dann kam das zweite. Der war ja so hängend,
eingebaut und ständig war der hier am Rauszüffen, am Ansaugrohr. Hier, ständig war er am Rauszüffen. Ich sage, das gibt's da überhaupt nicht. Der Vergaser arbeitet einwandfrei. Ich sage, Herbert, mach du. Ich sage, ich muss jetzt mal hier an den Mogis mal weitermachen. Und da hat der Herbert angefangen, das Ansaugsystem mal zu demontieren. Und jetzt nochmal das Appell. Ich weiß, das ist ein ganz, ganz umstrittenes Thema. Der Kollege hier wurde auch mit einem Alkylatbenzin betrieben. Ich will jetzt nur noch mal schnell lesen. Genau. Der Motor hat ca. 8 Liter Stihl Motomix 1:40 durch. So, Motomix ist genauso wie Aspen oder was es da nicht noch so alle so für schöne Gebräue gibt, ein Alkylatbenzin. Wie fange ich am besten an? Wir hatten ja das Thema immer mal wieder aufgegriffen. Auch das wird in Foren auch immer diskutiert. Und ich sag mal, wer mich fragt oder wer uns fragt, was wir dann von dem Alkylat und so halten, sage ich, lasst die Finger davon. Das mag zwar bei Stihl oder allgemein bei den Gartengeräten mag das so funktionieren, weil diese Motoren dafür ausgelegt sind. Das ist genau dasselbe. Ihr habt ein Fahrzeug, ihr fahrt an die Tankstelle, wir gehen jetzt mal vom Benziner aus, habt ein etwas älteres Fahrzeug und tankt da E10 rein, weil es 5 oder 6 Cent billiger ist der Liter. Auf Dauer tut ihr dem Motor nichts Gutes. Ne? Weil, Herbert, jetzt kommst du wieder, du kommst ja aus der Kfz, weil ja damals die ganzen Dichtungen, die Schläuche und alles, das ist gar nicht für so einen, ich sag mal in Anführungszeichen, so einen hohen Bioethanolanteil ausgelegt. Ne? Das frisst kaputt. Richtig. Ne? Hauptargument war Dichtungenzerfraß, also Verstopfung der Leitung, weil Dichtungen sich abgelöst hätten, bla bla bla, etc. etc. Genau. So, die modernen Fahrzeuge heutzutage, da hast du in den Motoren nicht mehr so diese alten Dichtungen drin, sondern die machen ja heutzutage viel mit Silikon, sag ich jetzt mal. Ne? Mit Flüssigdichtung, Genau. So wie wir ja auch arbeiten, mit Motorenbausilikon, extra Hochtemperatur beständig. Das ist halt chemisch hergestellt, das kann das halt ab. So, nur mal kurz abgeschweift. Jetzt, um wieder hier hinzukommen. Der kleine Kollege Stihl Motomix, Alkylatbenzin. So. Jetzt guckt euch hier die Dichtung an. Alles Leg sie hin. zerfressen, kaputt, Hart. und undicht. Das ist natürlich im Ansaugtrakt bei einem Viertakter muss das 100% dicht sein. Sonst könnt ihr an eurem Vergaser drehen, was ihr wollt. Wenn hier an diesem Rohr irgendwas undicht ist, da funktioniert gar nichts mehr. Das ist vielleicht, habt ihr mal Glück und ihr dreht ein bisschen fetter oder es läuft vielleicht wieder eine Stunde, aber auf lange Sicht hin funktioniert das nicht. Diese Leitung vom Vergaser zum Ventil oben, also sprich Ansaug, muss 100% dicht sein. Ansonsten geht da gar nichts. So, und ich sag mal, die Hersteller von den Motoren, ich glaube nicht, dass die jedes Mal eine Prüfung machen von den Dichtungen, die eingebaut werden, ob die wirklich mit dem Alkylat zurechtkommen, sage ich jetzt mal, dass es nicht angreift. Ne? Wir sehen es bei den Membransätzen, da habe ich euch auch schon mehrere gezeigt, wie so eine Membrane aussieht, die ewig lange mit Alkylatbenzin betrieben worden ist. Die reißen, da zieht es die Weichmacher raus. Florian, es ist ja auch ganz klar beschrieben bei den Betriebsbeleitungen von den Motoren, Ja. was sie für Kraftstoff liegen sollen. Steht einwandfrei da drin. Das Argument ist halt, wie gesagt, wir sind ja selber auch Modellflieger, so, wir sind ja auch auf Plätzen, auf Flugtage etc. Und da heißt es dann natürlich, ne, wenn wir jetzt zum Beispiel wieder andere Motoren nehmen, jetzt hier wie Mogi, Wallach, wie sie auch alle heißen, die sagen, boah, ich fliege schon seit über 10 Jahren damit, ich habe keine Probleme. Dann seid froh, dass es so ist. Aber ich sag mal, das hier,
das haben wir hier tagtäglich auf dem Tisch. Das ist nicht so, das ist jetzt von uns keine Glaubenssache, sondern ihr seht es. Und wir werden es immer mal wieder sagen. Klar ist das Argument, wenn man in einer Mietwohnung wohnt oder in einem Mehrfamilienhaus mit Eigentumswohnung etc. Eure Maschinen, Motoren werden im Keller gelagert, dass das ausdunstet. Klar, das Alkylat, das riecht nicht so. Gut, auf der anderen Seite, wenn wir hier Sternmotoren aufmachen, die mit Alkylat betrieben worden sind, man riecht es auch. Es riecht halt so süßlich, so wie Vanille. So, und dann ist natürlich bei dem Alkylat, du hast Aspen, du hast Stilmotomix, das ist alles irgendwie wieder anders zusammengesetzt. Ne? Und der Hersteller, es gibt Datenblätter dazu, ja, aber der Hersteller, der wird auch nicht genau veröffentlichen, in welcher chemischen Zusammensetzung, was da alles genau drin ist. Ne? Dann gibt es ja Alkylat, was weiß ich, hochoktanig, niedrigoktanig und ach, die Liste ist ewig lang. Wie gesagt, die Kettensägenhersteller oder Gartengerätehersteller, die das ja auch verkaufen wollen, da sind aber auch die Motoren dementsprechend ausgelegt. Ne? Das ist halt hier in manchen Fällen nicht so der Fall. Ne? Es gibt Kunden, sage ich jetzt mal, die haben sich jetzt, sage ich jetzt mal, eine SE bauen lassen. Die einen SE-Motoren laufen damit wunderbar und dann gibt es wiederum einige, die wollen nicht, die haben keine Laufkultur, die kriegen keine Leistung daraus. Ja, es ist halt, das ist das halt. Ne? Das ist bei Mokis genauso. Du kannst zwei identische 250er haben oder von mir aus 180er. Der eine, der läuft wunderbar damit und der andere will es ums Verrecken nicht. Aber naja gut, wollen wir da jetzt auch nicht weiter drauf eingehen. Wie gesagt, ihr habt es jetzt hier wieder gesehen. Ja, wer dichtet das jetzt gescheit ab? Hier oben war zum Beispiel, glaube ich, gar keine Dichtung drin. Richtig. Ne? So. Und das geht natürlich nicht, das funktioniert gar nicht. Das kann nicht funktionieren. Jetzt wissen wir natürlich nicht, ist das Auslieferungszustand, hat der Kunde da schon selber mal was dran gemacht und so weiter und so weiter und so weiter. So, hier sehen wir zum Beispiel auch so eine Membrane, hier kannst du angucken, mit dem Alkylat hier, die ist knochenhart, hier, die bricht schon fast kaputt hier. Guckt euch das mal an hier. Mhm. Nee, das geht gar nicht. Ja. Wie gesagt, bei wem es funktioniert, ist gut. Unsere Empfehlung ist, und das ist nicht nur unsere, sondern auch von den Herstellern, OMS, Moki, Wallach, beziehungsweise Tony Clark, und jetzt könnte ich alles weiter aufzählen. Wie gesagt, wir haben alle irgendwie Kontakt miteinander und man spricht auch miteinander und die sagen alle, die setzen voraus, dass ihr einen normalen Tankstellensprit beziehungsweise einen Premium-Sprit nimmt. Ne? Und ich sage mal, das Alkylat, das kostet ja auch, weiß ich nicht, 4-5 Euro der Liter. Fertig gemischt. Ja, ja. Ne? Ich denke mir so, boah, ich sage, dann nehmt doch hier Shell V-Power 100, da habt ihr kein Ethanol drin, kein Bioethanol oder wie wir es halt machen, Aral Ultimate 102. Hat den Vorteil, wie gesagt, du hast kein Bioethanol drin und damit schonst du nämlich auch wieder Dichtung und hier im Vergasermembran. Und hat halt den Vorteil, bei Aral hast du auch noch so eine gewisse Reinigungsformel drin, hat der Shell V-Power auch. Aber gut, das ist jetzt hier bei den Motoren jetzt nicht so ausschlaggebend. Aber das, ich komme nochmal rein. Wenn ihr jetzt zum Beispiel Super 95 nimmt oder 98, das riecht schon verdammt penetrant, das muss ich ehrlich zugeben. Aber das Ultimate 102 von Aral oder das Shell V-Power 100, also wir haben es ja bei uns auch in Motoren drin. Ne? Wenn man da nach dem Fliegen den Choke zumacht und dann die Entlüftung zu, dann kann ja auch nichts mehr nach draußen. Oder so allgemein dieser Premium-Sprit, der hat nicht so diesen bissigen Benzol-Geruch. Aber gut, jede Nase ist anders und naja, gut. Jo, dann haben wir ja hier einen 250er Moki, unseren Quietschemotor. Könnt ihr euch noch daran erinnern hier? Ja. Der ist draußen auf dem Prüfstand. Ja, da haben wir noch was Schönes gekriegt, zwei schöne Dinger. Kommen wir gleich. Wir sind jetzt hier schon wieder an den nächsten dran. Und dann haben wir... Ja, ich komme mal rüber zu dir. Mal rüber, ne? Ja, wir lassen es mal kurz wirken.
das hat ein bisschen Auer gegeben. Das ist jetzt so der Auspackzustand von diesen 400. Moki 400 ist es, ne? Ja, hier, das ist ein 250er. Also 250er mit Anlasser. Mit Anlasser. Ne? Da sieht er noch die Spur, die Ackerspuren vom Acker. Hier ist noch ein bisschen was vom... Hier hinten seht ihr noch was vom Brandschott hier. Vom Brandschott und vom Luftfilter. Ne? So. Hier drüben der sieht aus, der 400er. Der sieht auch gut aus. Das ist der 400er, ne? Hier haben wir jetzt... Der Florian hat jetzt schon mal das alles, was sich so zerlegt hat, schon mal weggenommen. Das ist nämlich die Motorhalterung. Ja. Überleg mal, hier im 400er Moog, wie gesagt, ein 400er, ne? Also also der muss ja wirklich... Hände weg. Und der zerbeult ist, ne? Da gucken wir mal wieder, wie beim OP am Tisch, beim Onkel Doktor, gucken wir mal wieder da rein. Ja, hier hat's das Gehäuse hier auch. In das kleine Herzchen, wie es da aussieht. Den hat's richtig. Na? Ne? Also bei dem 400er, da gehe ich mal von aus, das wird nicht mehr zu retten sein. Was heißt retten? Halt. Man kann alles retten. Man kann alles ist nur eine Preisfrage. Also ich sag mal, ne? Das hier, also der 400er nach der Begutachtung her, da müsstest du Gehäuse neu machen, also neu bestellen. Du müsstest hier drin die ganze Mechanik neu bestellen. Gut, also bei dem Absturz, da nehme ich mal an, dass die Kurbelwelle krumm ist. Ja, ist er auch. Hier liegt sie voll am Gehäuse an und hier kannst du einen Panzer durchschmeißen. Ja, hier drehen tut sich eh nichts mehr. Also hier müsstest du jetzt ein neues Gehäuse, du bräuchtest komplett alle Zylinder neu. Die Kolben werden es wahrscheinlich überlebt haben, aber hier die Bläule sind krumm. Also wenn du das alles rechnest, allein an Ersatzteilen, plus den Arbeitsload und so weiter und so weiter. Also der 400er, der ist auf jeden Fall tot. Der ist sowas von tot. Ja. Ne? Das Einzige, was jetzt noch ist hier, man kann sich jetzt hier vielleicht noch Ventile und so ein Krempel abbauen, was noch gut ist. Ne? Als Ersatzteildreher mal hier die Zylinder, wenn du die abgenommen hast, da er hier im Gehäuse gebrochen ist, kann es wahrscheinlich sein, dass die hier auch noch rund sind. Wenn du natürlich jetzt anfängst zu messen, wir messen immer 4 Punkte ab, ne? Und gehen dann mit dem Subito bzw. mit dem Innenmessgerät gehen wir rein, ob sich der Zylinder hier nicht auch irgendwie gestaucht hat oder so. Ne? Ja, es sind einfach zu viel offene Fragen, um so einen Motor wieder instand zu setzen. Also der 400er, den hat es komplett zerrissen. Bei dem 250er jetzt hier zum Beispiel, das sieht es ein bisschen anders aus. Da müssen wir erstmal hier alles abbauen, dann wird er erstmal gekerchert, dann müssen wir den zerlegen. So, und dann sehen wir, was Masse ist. Ne? Ich sag mal, hier so Zylinder kannst du austauschen. Du kannst hinten Bläule, wenn welche krumm sind, kannst du austauschen. Du kannst die ganzen Toleranzen, das Spiel, du kannst die Lager neu machen. Also da kann man, also bei dem 250er bin ich eigentlich jetzt so erstmal so zuverlässig, dass wir da was machen können. Ne? Weil wenn hier sieht man, hier sind die Zylinder gebrochen. Das heißt, wenn uns hier schon ein Zylinder bricht, dann kann es sein, dass das Gehäuse so nichts hat. Aber das sieht man natürlich erst, wenn man das alles zerlegt hat. Ne? Und gekerchert. Hat. Ne? Man muss sich den Motor auch von innen angucken. Ich sag mal jetzt hier einen neuen Ringschalldämpfer, hier Krümmer, Ansaugrohr. Das ist alles nicht so das Hexenwerk. Wichtig ist, dass hier innen drin, dass das einigermaßen noch in Ordnung ist. Ne? Mhm. Jo. Ja. Da kann man mal... Das sieht auch schon mal schön aus. Das sieht schon mal schön aus. Ne? Ja. Wie gesagt, hier ist der nächste 250er. Hier der andere, der alte 250er hier, der da über, keine Ahnung, 300-400 Liter Sprit oder was. Oder ich weiß gar nicht mehr. Da kommen jetzt demnächst irgendwann die Ersatzteile. Also eigentlich soweit so ganz gut. Jo. Da drüben hat sich auch soweit nichts geändert. So. Es haben sich noch ein paar schöne Sachen noch angemeldet. Es sind auch wieder viele Sachen wieder raus. Und naja, apropos raus. Wir gehen jetzt mal raus, weil ich will euch mal was zeigen. Ich sag mal, 215 Mopi ist ja mittlerweile jetzt nichts Neues mehr. Aber wie gesagt, das war der Quietsche-Motor, wo da schon irgendwie dran rumgebastelt worden ist, ne, wo sie die Druckimpulsleitung für den Vergaser abgeklemmt haben und haben das verschlossen mit Blindstopfen. Und ich bin davon ausgegangen, du musst eine Pumpe dran machen, aber wahrscheinlich hat der 250er, weil der ja übers Kurbelgehäuse ansaugt, der muss wahrscheinlich so einen
Dampf dahinter haben, sage ich jetzt mal, dass das funktioniert. Also auf Bluestock läuft der Motor einwandfrei. Ob ich es so einbauen würde, hätte ich eher Bauchschmerz, aber auf Bluestock läuft ja. Und wie gesagt, ich nehme jetzt mal Kanister und dann gucken wir uns das mal draußen an. Noch draußen. Zack, jetzt haben wir uns wieder gebeamt. Also, getankt haben wir. Hier ist er. Also ich wollte mal zeigen, dass die Pumpe da keinen Anschluss genau, hat. hier ist kein Anschluss. Ne? Nein. Und jetzt gucken wir mal, hier drüben auf der Seite, hier drüben, guck mal. Da kommt normalerweise, hier wo mein Finger ist. Ja, das sieht man. Also hier auf der Seite kommt auf jeden Fall der Festo-Anschluss, wo es dann nach vorne geht. Ne? Der ist tot. Hier sieht man es auch. Hier, wenn du von hier oben guckst, hier geht ja normalerweise die Leitung lang, wird hier abgefangen und geht dann hier hinten runter dann zu dem Pumpenmembran. Genau. So, der hat schon eine Rainbow-Tronic-Zündung dran und ja, ich drehe ihn mal durch. So, genau, ich drehe mal durch. Also Kompression hat der wie Schwein. Also, so, wie Sie hören, hört er nichts, da quietscht nichts mehr. Ne? Das haben wir alles behoben. So, jetzt machen wir das, wie wir das bei Mogi kennen. Zündung an. Machen wir mal den Choke zu. Wir haben übrigens hier drauf eine 32 x 12. Ich weiß, er ist zu klein. Ich habe aber gerade keinen anderen zur Hand. Normalerweise macht ihr da so 32 14, 32 16. 33, 14, so in der Richtung. 34, 12. Ne? So. Also der hat schon übel hier. So, da hat er schon gehustet. So, jetzt muss ich wahrscheinlich das Standgas ein klein wenig hochdrehen. Ah, jetzt habe ich den Schraubenzieher vergessen. Na, ist egal, mal gucken, vielleicht geht er aber so. Ja, kein Mogi, ne? Ohne Pumpe. Weder für Vergaser noch die mechanische. Also ihr werdet sehen, es funktioniert am Prüfstand wunderbar, aber macht es nicht im Modell. Bitte. ist ja der, wo sie da unten die Auslassrohre dran gelötet haben. Das sieht total klasse an. So, wie ihr gesehen habt, das funktioniert, aber ich würde es so nicht im Modell einbauen. Ich gehe mal davon aus, dass der Kunde eine Benzinpumpe hinten dran hat und wenn nicht, dann tun wir Ihnen eine empfehlen. Ne? Wir haben ja schließlich bald selber unsere fertig.
Ein bisschen Geduld müssen wir noch haben. Sie werden gebaut. Ich denke mal, so in den nächsten 1-2 Wochen können die ersten rausgegeben werden. Aber dazu machen wir noch mal ein extra Video, beziehungsweise wir werden es auf der Homepage dann gleich auf die Startseite als neu machen, Produkt anlegen mit einer Beschreibung und ja, es geht bald los. Ja, wir haben einiges zu tun. Dann sage ich erstmal, schön, dass ihr wieder dabei wart. Wir sehen uns nächste Woche Montag wieder. Und bis dahin wünsche ich euch alles Gute. Macht's gut. Ciao, ciao.